Dieses Wort wurde aus dem Französischen entlehnt, wo es Kleinigkeit bedeutet. Das französische Wort selbst geht zurück auf das lateinische Wort bacca, was Beere bedeutet. Dieses Wort beschreibt eine kleine und unbedeutende Sache oder eine Kleinigkeit. Es wird häufig in Zusammensetzungen verwendet, um beispielsweise eine sehr geringe Strafe als Bagatellstrafe zu bezeichnen oder eine Straftat, die nicht schwer wiegt und damit ein Bagatelldelikt ist. In der Musik ist es ein kurzes, zweiteiliges Musikstück ohne Gesang. Es ist die Bagatelle. Bagatelle. Bagatelle.